Thank you.
Yeah.
Thank you.
Lass ihn kommen. Oh, in der Schüchte
hele hendig todesangst ihrer Mutter zu eilen. Hey! Es ist doch nichts für Pamina. Dass ich mich schrecken ließ. Gibt doch schwarze Vögel in der Welt, warum nicht auch schwarze Menschen? Ach. Vielleicht das schöne Fräulein. Du, Tochter der mächtigen Königin. Mächtigen Königin? Wer bist du? Ich bin ein Abgesandter der sternsamsten Königin. Du kennst also meine Mutter? Wenn du die Tochter bist, ja. Das werde ich gleich erkennen, bitte. Haare schwarz? Ja, schwarz. Augen braun? Braune Augen, ja. Ja, trifft alles ein. Ja, bis auf Hände und Füße. Nach dem Gemälde zu schließen, solltest du weder Hände noch Füße haben, denn hier sind keine aufgezeichnet. Genau hier. Ja, ich bin da. Du hast dich damit um deine Hände? Ja, das muss ich dir ja sehr umständlich erklären. Ich kam heute früh, wie gewöhnlich, zu deiner Mutter verlassen. Eben, als ich im Begriff war, meine Vögel abzugeben, da sah ich ein Mädchen von mir, der sagt, er sei ein Prinz. Dieser Prinz nun hat deine Mutter so für sich eingenommen, dass ihm dein Bild geschenkt und befahl, dich zu befreien. Sein Entschluss war so schnell wie seine Liebe. Er liebt. Ja, er liebt dich. Ich will sie nicht. Wie hoch ist die Wende? Es geht bitter. Dann haben wir nicht die Zeit. Was kommt raus davon, wenn ich das hier ran zurück? Was ist Arachis nicht zu Hause? Komm mit, komm, du wirst Augen machen, wenn du den schönen Jüngling erblickst, komm. Du, was? Aber wenn du von einem bösen Geist von Arachis gefolgt bist? Ich? Ein Geist? Ja. Bei mir ist vom Geist keine Spur. Ich hätte aber nichts von dir erwartet, mein Fräulein Bild. Verdient.
gefühlvolles Herz, das sehe ich. Ja, freilich habe ich ein gefühlvolles Herz, aber was nützt mir das alles? Ich möchte mir jetzt alle meine Federn aussuchen, wenn ich bedenke, dass Papageno noch keinen Papagena hat. Armer Mann, du hast also noch keinen Wein? Schick dir mal ein Mädchen. Weil ich bin ein Weib. Ja, traurig. Und unser einer hat auch mit Wein so seine lustigen Stunden, wo man gerne gesellschaftliche Unterhaltung fliegen möchte. Geduld, Freund. Der Himmel wird dir deine Freude geben. Ehe du vermutest. Wenn er sie mir bald schickte. Thank you.
Thank you.
in Stand wäre, allmächtige zu eurer Ehre, ich jeden Tone meinen Dank zu schildern, wie er mir hier entsprang. Wer sieht
schwarze Pinsel fiel. Komm, du schönes Glockenspiel, lass die Glöckchen klingen, klingen, lass die Ohren jeden singen. Thank you.
Thank you.
großen Götter Osiris und Isis. Tamino, der Königssohn, will seine nächtlichen Schleier von sich reißen und ins Heiligtum des größten Lichtes blicken. Ihm freundschaftlich die Hand zu bieten, sei unsere Pflicht. Er besitzt Tugend. Auch Verschwiegenheit? Auch Verschwiegenheit. Ist er wohltätig? Er ist wohltätig. Die Götter haben in Tamina das tugendhafte Mädchen bestimmt. Darum entriss ich sie ihrer stolzen Mutter, die durch Blend, Berg und Aberglauben das Volk zu berücken und unseren festen Tempelbau zu zerstören versucht. Das soll sie nicht. Tamino selbst soll ihn mit uns befestigen. Verzeih, großer Sarastro, dass ich so frei bin, dir meine Zweifel zu eröffnen. Wird Tamino die harten Prüfungen bestehen? Er ist Prinz. Noch mehr. Es Mensch. Und wenn er stirbt? Dann ist der Osiris und Isis gegeben. Wird der Göttergläubige früher fühlen als wir. Halte die Ente würdig, so folgt meine Beispiele. Oh,
Zwiebern. Ui, Papageno sei ein Mann. Oh Gott, ich bin ein Mädchen. Ich möchte am liebsten sterben. Ihr Fremdlinge, was sucht ihr hier bei uns? Freundschaft und Liebe. So unterzieht sich jeder Prüfung, jeder Prüfung. Weisheit wäre deiner nicht, Pavina, mein Sohn. Wie darfst du die Weisheitslehre erkennen? Nein. Kämpfen ist doch meine Sache nicht. Ich verlange doch im Grunde gar keine Weisheit. Ich bin ein Naturmensch, das mit Schlaf, Speise und Trank begnügt. Ja. Wenn es einmal sein könnte, dass ich mir ein hübsches Weibchen fange, ja, dann ist doch mir nie erlangen, wenn du dich nicht unseren Prüfungen unterziehst. Worin bestehen diese Prüfungen? Dich allen unseren Gesetzen zu unterwerfen, selbst den Tod nicht zu scheuen. Ich bleibe ledig. Wenn du dir aber ein schönes Mädchen erwerben kannst. Ich bleibe ledig. Wenn du mal Salat und dir ein Mädchen aufbewahrt hätte, das an Farbe und Kleidung dir ganz gleich wäre, ist sie jung? Jung und schön. Und heißt? Papagena. Aber was? Papagena. Papagena. Ich will dich sehen. Nur so aus Interesse. Sehen darfst du. Was und danach, da, wenn ich sie gesehen habe, dann muss ich sterben. Ich bleibe ledig. Sehen darfst du dich. Aber bis zur verlaufenden Frist kein Wort mit dir sprechen. Wirst du so standhaft sein? Ja. Kein Wort. Du sollst mich sehen. Auch du, Prinz, wirst die Pavina sehen, aber nicht die sprechen dürfen. Ich möchte gerne Gold, Geld,
nicht mehr an Vertrauen. Du weißt also? Angst. Es gibt nur eine Rechnung. Welche? Mich zu lieben. Ja oder nein? Nein. Nein, so stimmt. Korrekt. Herr, ich bin unschuldig. Sie wollte dich töten. Weiß nur, also geht die. Herr, geht. Jetzt gehe ich zurück. Die Schmerzen von meinem Vernunft hat meine Mutter. Ich weiß alles. Ich weiß, dass sie nur den Sonnenkreis begehrt, den mir dein Vater, mein Freund, in seiner Todesstunde übergab, damit niemand seine Macht missbraucht. Herr, räche dich nicht an meiner Mutter. Oh,
allein. Sobald die Posaune ertönt, nehmt euren Weg dahin. Bringt sie wohl, doch einmal, vergiss das Wort nicht, schweigt. Papageno, wer an diesem Ort sein Stillschweigen bricht, den strafen die Götter durch Donner und Blitz. Lebt wohl, lebt wohl. Camino, lustig, das ist ein lustiges Leben, ach, wer will die beim Wald und in meiner Strohhütte, da hört ich wenigstens mal noch, so mit mir werde ich doch noch reden können. Und wir zwei können auch miteinander reden, weil wir sind nämlich Männer. Schöne. Werden alle Fremden auf die Art hier bewirtet? Ja. Ah, werden die Fremden aber nicht allzu häufig kommen. Sehr wenig. Das kann ich mir denken. Geh, komm, Alte, setz dich her zu mir, wir sehen uns mal. Langsam. Ich bin ja Pariser. Sag einmal, wie alt bist du denn? 18 Jahre, 2 Minuten. 80 Jahre, 2 Minuten. Haha, der junge Engel. Hast du auch einen Geliebten? Ja, ist der auch so jung wie du? Reifer. Ach so. Der ist noch um 10 Jahre älter. Das muss aber eine feurige Liebe sein. Sag mal, wie nennt er sich denn dein Geliebter? Ha? Papageno. Papageno? Wo ist er denn, dieser Papageno? Ah? Da bist du! Oh, ich wäre dein Geliebter? Ja, freilich! Aber... Wie heißt denn du? Jetzt rede ich keinen Ton mehr. Weil wir nicht schweifen.
Der Verhaftung hat einen vorzüglichen Tod. Auf dir, das weiß ich gern. Das ist nett. So, jetzt geht's mir wieder gut. Thank you.
Examinus, ich kann auch schweigen, wenn es dein Mut. Der Herr Koch und der Herr Kellermeister sollen leben. Das geht uns an, ja. Geh du nur voraus, ich komm da gleich nach. Jetzt soll ich gehen, wo ich bei meinem besten Appetit bin. Das lasse ich wohl sein. Hier bin ich und hier bleibe ich. Gelacht. Nun hast du noch zwei
gefährliche Wege zu wandern. Man bringe Pamina. Wo ist Pamina? Er will dir das letzte Lebewohl sagen. Das letzte Lebewohl? Wo ist er? Hier. Pamina!
wunderbar. Ach, bist du wie ein Öl. Ich bin jetzt so vergnügt, dass ich am liebsten wie zur Sonne fliegen möchte, wenn ich Flügel hätte. Wir sind ganz wunderlich und zärtlich. Ich wünschte. Ja, was denn? Oh, ich will dich umarmen.
auf mich schon. Na, nur nicht so hastig, lieber Englisch, mein Bündnis braucht eine Überlegung. Thank you.
Thank you.
Papageno.